Hallo und willkommen bei einem neuen Video von mir. Heute zeige ich euch mal die 3 Sachen, die mich aktuell am meisten akustisch im Smart nerven. Beziehungsweise in meinem Smart. Es gibt 3 Hauptstörgeräusche, die ich aktuell habe. Das eine, man jetzt gerade schon gehört, das ist so ein Poltern beim Bremsen und beim Gas geben. Das zweite ist so ein leichtes Rattern und das dritte ist ein Pfeifen. Deswegen heißt das Auto auch, ich glaube, mein Smart pfeift. Was ist was? Gucken wir uns mal eben kurz an. Eine Sache, da wird mir der Smart Center, das Smart Center nicht helfen können. Und zwar ist das leichte, helle Knacken, was man so hört. Da weiß ich nämlich, wo es herkommt. Das habe ich auch ein bisschen leicht angedeutet schon mal. Und zwar ist es so, dass diese wunderschöne Lenkradfernbedienung, die ist halt kacke. Also was heißt kacke? Die funktioniert, ich kann damit weiterschalten, zurückschalten, alles super. Das, was damit nicht funktioniert, also es funktioniert alles, aber halt dieser Ring, der ist so wackelig, das hört man. Quasi, wenn man über Bodenwellen fährt, dann hat man hier so ein leichtes Poltern. Das nervt ziemlich, aber was soll man da tun? Dann habe ich noch ein zweites Geräusch, das werden wir gleich hören, wenn ich ein bisschen schneller fahre. Deswegen fahre ich gleich mal kurz auf der Autobahn. Und zwar ist es so, dass tatsächlich die Windschutzscheibe pfeift. Deswegen bin ich gerade auf dem Weg zum Smart Center Oberhausen. Und da gucken wir mal, was die dazu sagen. Das Smart ist jetzt von 2018. Ist jetzt gerade aus der Garantie raus. Aber vielleicht kann man da ja auf Kulanz was machen. Und dann haben wir noch ein drittes Geräusch. Das ist halt so beim Bremsen und auch beim Hubbelfahren und so. Es kommt aus dem Fußraum auf der Fahrerseite. Ich habe da eine kleine Vermutung, aber das gucken wir uns gleich mal gemeinsam an. Da gibt es nämlich, glaube ich, irgendwie so ein Kistchen, was gern abfällt. Dann schauen wir mal, ob wir da auch eine Lösung für kriegen. Also, wir fahren erstmal zu Smart. So, jetzt fahren wir auf die Autobahn. Mal gucken, ob wir was hören. Wie wir es kennen, Vorführ, wie man es so kennt. Wenn man es zeigen will, hört man es nicht, aber ich kann es euch tatsächlich zeigen, wenn ich hier einfach mal auf meine Windschutzscheibe drücke, hört sich so an. Es ist immer wieder ein bisschen wetterabhängig, das heißt, wenn es kühler ist es eher so, wenn es wärmer ist, eher weniger. Manchmal passiert es nach ein paar Kilometern, manchmal passiert es gar nicht, aber es ist schon nervig, wenn man mehrere Kilometer mit sowas fährt. Könnt ihr mir glauben. Ja, wie gesagt, das zweite nervige Geräusch, das Rasseln hier. Und das dritte beim Bremsen. Ich werde versuchen, alle Sachen abzustellen. Gucken, was Smart sagt. Dann würde ich sagen, fragen wir, was los ist und
dann sehen wir uns gleich wieder. Bis gleich. Gerade rausgekommen aus der Werkstatt und im Endeffekt ist es so, dass der Fall bekannt ist. Das heißt, die hatten schon mal öfter Probleme mit pfeifenden Smarts. Und es ist jetzt so, dass ein Kulanzantrag gestellt wurde und mir einmal gezeigt wurde, was denn tatsächlich das Problem ist, und das zeige ich euch jetzt auch. Dafür gehen wir einmal wieder zurück an Smart und dann schauen wir uns einmal genau an, was denn hier Phase ist. Also, wenn ihr euch das hier anguckt und ich das ein bisschen nach rausdrücke hier, dann seht ihr, dass da ein Spalt entsteht. Das heißt, man kann halt wirklich in den Innenraum reingucken. So soll es natürlich nicht sein. Der Kleber hat sich gelöst mit der Zeit und auf Kulanz wird das jetzt halt einmal repariert, hoffentlich. Das heißt, der Antrag ist gestellt, die melden sich die Tage und dann werden wir sehen, ja, ob sie sagen, ist okay, wir reparieren dein Smart, oder ob sie sagen, nö, kannst drauf sitzen bleiben. Ich bin sehr gespannt. Und ich werde auf jeden Fall berichten. Ich würde sagen, bis später. Ich melde mich. Ciao. Und da bin ich schon wieder bei Smart. Die Kollegen haben relativ schnell angerufen, haben gesagt, Kulanzantrag ist gewährt. Und ja, dann habe ich einen Termin 2 Wochen später bekommen, wo ich den Smart abgebe. Ich muss einen Tag warten, kriege ein Leihsmart, ein Elektrosmart. Ich bin sehr gespannt. Und dann kann ich das Ding, mein Schätzchen, hier morgen wieder abholen. Mit einer neuen Scheibe. Und ohne Geräusche jetzt an der Stelle. Ja, ich würde sagen, wir sehen uns. So, gerade noch das Auto abgegeben. Und schon sitze ich im Leihwagen. Leihwagen ist auch ein Smart Elektrosmart in einem schönen grün. Prime. Mal gucken. Genau, in der Prime-Linie. Elektro. Sieht echt schön aus und den wollte ich euch unbedingt mal zeigen. Also wenn wir das hier angucken, echt schön. Das Armaturenbrett mit so einem Stoff bezogen, das habe ich natürlich nicht. Dann hat der hier auch das große Radio mit CarPlay, ganz wichtig, ne? CarPlay, aber leider nur Wired CarPlay, das heißt, man muss ein Kabel anschließen. Ganz ehrlich, ich habe es gerade ausprobiert. Und hier gibt es halt diese Buchsen. Aber um da reinzukommen, also es ist wirklich so tief hier drin, es ist echt ein Krampf, da ein Kabel reinzukriegen. Also hat sie sich dabei gedacht haben, keine Ahnung. Naja, nö. Ansonsten haben wir alles, was wir so brauchen. Ist jetzt noch 72% geladen. Als ich es geholt habe, 100% geladen. Das passt soweit. Ja, lassen wir mal rausgehen. Ne? Mal von außen angucken, die Karre. Auf jeden Fall sehr geile Lackierung. So ein Grün, das soll eine Sonderlackierung sein angeblich. Glaube ich sogar dran. Auf jeden Fall sieht sehr schön aus, das Auto. Ach, kann sich auf jeden Fall sehen lassen, würde ich sagen. Was echt traurig ist, also ich wollte endlich mal die exklusiven LED-Scheinwerfer sehen. Die sieht man hier leider nicht. Das heißt, hier sind auch wieder die Standard-Scheinwerfer dran, die ich auch habe. Aber das passt soweit. Guckt euch den Lack an, ey. Total verkratzt. Dabei hat das Auto gerade erst 3000 Kilometer. Naja, aber bling bling, bling bling. Schon cool. Nö, ansonsten wirklich schönes Auto, würde ich sagen. Kann man sonst nichts nicht beschweren. Schönes Kfz. Ja, Ladekabel, alles dabei. Wenn wir mal reingucken. Mittelarmlehne haben wir. Sitze schön. Fußmatten schön. Gibt es nicht viel zu meckern. Ah ja, und der hat diesen das Gepäckband für Taschen und so. Also typisches Frauenauto, damit die Taschen hier nicht durch die Gegend fliegen. Muss das schöne Kfz morgen leider schon wieder zurückgeben, weil meine halt nur einen Tag repariert wird, halt die Scheibe getauscht wird, der Kleber trocknen muss.
Aber ich hatte immerhin einen Tag Spaß. Was heißt Spaß? Ich bin jetzt keine 50 Kilometer mitgefahren. Aber es ist ein schönes Auto. Ich konnte ein paar Leuten zeigen, was so ein Elektrosmart alles kann. Antritt ist gut. Ja. Und ich würde sagen, morgen hole ich mein normales Auto wieder ab. Und dann können wir weiter mit unseren Geräuschen machen. Bis später. Ciao. So, und wieder zu Hause angekommen, will ich euch natürlich nicht vorenthalten, was das dritte Geräusch war. Das dritte Geräusch ist nämlich ein klapperndes Steuergerät im Fußraum. Wir gucken uns das mal an und dann schauen wir am besten auch, wie wir das direkt festkriegen. Das läuft nicht auf Kulanz, das machen wir selber. Da ist der Übeltäter, und zwar dieses lustige gerade Steuergerät. Das macht halt immer diese wunderschönen Geräusche hier. Wo es herkommt, wo es hin soll, weiß ich ehrlich gesagt noch nicht. Ich glaube, ist ein bisschen was scharfkantig, ob da irgendwas abgerissen wäre. Da sind auf jeden Fall Stecker dran. Ja, ich guck mal und berichte. Das gute Gerät nennt sich Klimbox. Es ist tatsächlich die Klimaregelung. Und an der Stelle ist es oft so, dass halt einfach der Halter oben bricht. Ihr seht hier quasi den abgebrochenen Halter. Eine Seite ist noch da, die andere nicht. Ja, wo gehört der ganze Spaß hin? Der ganze Spaß gehört oben an den Halter. Dieser Halter ist noch da, aber ihr seht da quasi die nicht mehr funktionierende Version. Hier einmal mit Kabelbindern repariert. Und so sieht es dann aus, wie es richtig aussieht. Heißt, die Box hängt dran, ist mit Kabelbindern befestigt und funktioniert soweit. Und damit sind wir auch am Ende des Videos. Wir haben quasi die Klimbox unten repariert, wir haben die Scheibe getauscht bekommen. Das Einzige, was tatsächlich noch ist, ist die Lenkradfernbedienung, die ein bisschen klappert. Da habe ich aber eine Lösung, die gibt es im nächsten Video, deswegen seid gespannt und bis demnächst. Euer Thomas. Ciao.